Guten Morgen. Ja, gleich. Ich brauche einige Sekunden. Ja. Und dann bin ich vom Unterricht dann in Stammtisch. Okay. Also heute werden wir über Mutter sprechen. Das ist wirklich ein wunderbares Thema. Wir alle sind auf der Erde. Oh mein Gott. Was kommt hier? Mutter? Nein. Die Mutter meine ich. Ja. Also man schreibt Mutter und dann kommt was anderes. Oh, klar. Die Mutter. Ja, Freunde, wir alle haben gute Erfahrungen natürlich. Hauptsächlich nur gute Erfahrungen. Besonders in Bezug auf Eltern. Egal wo wir geboren sind wir reich oder vielleicht nicht so reich, aber bei der Mutter fühlen wir immer glücklich. Man sagt, ja, ich fühle. Zu Hause sagen wir, zu Hause ist eigentlich nur wegen Mutter. Ohne Mutter ist das Haus eigentlich kein Haus, das ist nur ein Gebäude. Mutter und Vater, sie machen das Gebäude als Haus. Also sie verwandeln eigentlich das. Die Atmosphäre wird geschafft. Ohne diese Atmosphäre kann man eigentlich das nicht als Haus nennen, also Heim. Wir sprechen über das schöne Thema. Wer will damit beginnen, bitte? Gestern hatten wir Muttertag, ne? Deshalb gestern hatten wir keinen Stammtisch, also ich habe dann heute das entschieden. Für heute ist das Thema Mutter, meine Mutter. Das ist, nur die guten Erfahrungen. Einfach ist das nicht, aber die Mutter schafft für uns, natürlich. Ich bin bloß die Mutter. Die Mutter macht vieles. So viel. Aber trotzdem wird nicht eigentlich richtig geschätzt. Die alle Mütter sind großartig. Die alle Mütter machen viel eigentlich. Sie sind Multitaskerinnen. Ja. Einfach. Also sie haben ein Gefühl von Respekt. Wenn Sie einfach an Mutter denken, Sie wollen gleich nach Hause oder Sie sind vielleicht schon da, aber dann kaum, wir äußern Respekt nicht normalerweise. Wir nehmen das vor, also garantiert, ja, keine Mutter, sie ist meine Mutter, deshalb macht sie alles für mich. Das ist schon okay, alle Mütter machen das. Ja, natürlich, alle Mütter machen das. Sie haben recht, aber Mutter braucht auch vielleicht Ruhe. Sie will auch irgendwann sich entspannen. Bitte schon, sagen Sie etwas über Ihre Mutter. Mutter ist immer dabei. Mamachi. Ein Brief zum Muttertag. Oh, ich habe das gerade gesehen. Ohne Mutter, eigentlich Wert oder das fühlen wir nur einmal oder erst dann, wenn wir Mutter also nicht dabei mehr haben. Dann verstehen wir, was eigentlich Mutter heißt. Mutter ist nicht nur das Wort, natürlich, das ist also Gefühl oder das ist eigentlich alles. Einfach sagen Sie etwas über Ihre Mutter oder vielleicht, wenn Sie auch andere Gedanken haben, können Sie einfach etwas. Vater ist auch natürlich wichtig. Vater unterstützt uns, vielleicht finanziell. Oder wir lernen vieles im Alltag. Man sagt, wir lernen, wie man das Leben beleben soll. Wir lernen von der Mutter. Vater zeigt, wie kann man also sterben. Ja, also wie kann man die Welt schaffen. Die innere Welt und vielleicht die äußere Welt. Vater geht normalerweise draußen für das Geld verdienen oder ja, gibt es
hunderte Sachen. Vater draußen, Mutter da drin. Und hier auch, Mutter ist da, hier drin. Wir haben so viel Respekt für unsere Mutter, natürlich. Aber, ja bitte, wer ist dran? Gaurav, sind Sie da? Ja, gut, Herr Shabu. Also, ich lasse nur. Wir sprechen heute über unsere Mutter. Einige Freunde wollen, nein, also ich habe ja Mutter, aber ich will erst ein bisschen später sagen. Ich muss zuerst hören, was die anderen sagen und dann sage ich auch etwas für meine Mutter. Man muss ja wagen, es ist eigentlich nicht einfach, etwas für die Mutter zu sagen. Mutter ist großartig. Mutter ist alles. Wenn wir zu Hause normalerweise was brauchen, dann wenden wir uns immer vielleicht an die Mutter. Und Mutter ist immer da, wenn wir sie brauchen. Vielleicht nicht umgekehrt manchmal. Mutter braucht uns, aber wir sind nicht vielleicht da, aber Mutter ist immer da. Und sie versucht, außer Limit. Sie macht also alles. Vielleicht hat sie nicht für sich selbst etwas zu essen, sogar dann auch. Sie gibt ihre Portion auch uns. Normalerweise ja, in meisten Fällen, das haben wir alle auch irgendwann bemerkt, aber sagen wir nicht. Wir sagen nicht, Mama, du bist allerbeste. Sagen wir nicht. Wir fühlen auch das schon, wir fühlen das schon, aber kaum sagen wir. Vielleicht sollte das auch, ja, das wäre dann nett von uns, ein bisschen fair. Liebe bekommen wir so viel und sollte dann das auch irgendwann geäußert werden. Okay, wer will bitte beginnen? Einfach. Ansonsten muss es ja nur quatschen alles. Ist Mutter wirklich oder ich übertreibe? Vielleicht sage ich etwas extra. Oder ist Mutter wirklich so wichtig? Ohne Mutter? Oder brauchen wir Mutter nur, wenn wir klein sind? Wenn wir einmal also wachsen, wir sind jetzt Erwachsene, brauchen vielleicht keine Mutter. Manche haben auch gar keine Ahnung, wo die Mutter lebt. Sie sind jetzt getrennt, also vielleicht in einer großen Stadt. Mutter ist da im Dorf oder umgekehrt. Kann sein oder nicht. Lass mich nennen. Wer sollte jetzt sprechen? Sie kommen nicht vorn. Kann ich beginnen? Ja, bitte. Okay. Ich denke, dass Mutter sehr wichtig im Leben ist. Oder besser ich sage, Mutter gibt es uns Geburt. Okay. Meine Mutter ist mein erstes Haus. Meine Mutter ist meine erste Freundin und Lehrerin. Ich habe viele mit meiner Mutter gelernt, zum Beispiel Kochen, und ich bin heiratet und meine Schwiegermutter und Vater sagt, dass ich bin ein guter Koch. So, ich sage, dass meine Mutter sagt mich, wie kann man gut kochen. Okay, und meine Mutter sagt mir auch selbstmotiviert, hilfsbereit, nicht Natur und Emotionen. Meine Mutter arbeitet in einer großen Firma, aber sie kümmert unsere Familie auch sehr gut. Und ich auch lerne, wie kann ich auch meine Firma und Family balancieren, oder wie kann ich einen Balance beiden haben. Wann ich ein Problem habe, mein erster Bruder ist auch Mann. So, das ist alles, ich möchte sagen. Danke. Genau, sehr schön. Also wenn wir Probleme haben, dann erinnern wir ja uns an die Mutter. Mutter, du kannst mir automatisch, sagen wir, in der Kindheit, Mutter hat uns so viel geholfen, dann sind wir auch gewöhnlich daran. Immer Hilfe bedeutet Mutter. Wir wenden einfach, hallo Mama, ich brauche. Ich finde, wo ist
das Messer. Mutter weiß das alles. Wo ist die Dose? Mutter weiß das alles. Ja. Heute auch ich nicht lebe mit meiner Mutter, aber wann sie ein Problem habe oder mein erster Wort ist Ma. Ma. So, das ist ein sehr gut Gefühl. Ich kann nicht nur sagen, aber ja, Mutter ist sehr wichtig für mich. Genau. Die Mutter ist wirklich ein großes Thema. Wir können vielleicht auch sogar nicht in Wörter erklären, aber versuchen wir trotzdem. Ja, Freunde, nächste Person. Alle bekommen vielleicht nicht die Chance. Vielleicht sind wir heute nur für 30 Minuten und dann denken sie, oh mein Gott, ich hätte auch was sagen können. Die ganze Zeit, wir haben nicht äußert. Mama. Kann ich bitte? Ja, gerne. Es gibt keine Zweifel, dass die Mutter oder Mutti am besten ist. Unser heutiges Thema, die Mutter ist die allerbeste. Mutter schafft nur solche Leute oder Personen verstehen, die selbst Mutter sind oder die selbst Kinder haben. Mütter sind immer dabei für ihre Kinder. Sie verstehen ihre Kinder am besten und sorgen für ihnen immer und mehrmals als selbst. Wenn ein Kind in der Nacht weint, ist es nur Mutter, wer aufwacht und kümmert das Kind. Und in unserer Kultur auch ist es gesagt, dass am Tag als Gott ist die laut uns vertraut. Und sie ist die einzige Person, mit wem, mit der wir können über alles sprechen. Es ist nicht eine Mutterschaft, es ist nicht eine stundenlang oder eine oder 2 Stunden lang Job. Es ist ein 24 Stunden Job und alle Tage. Und sie spielt eine auch wichtigste Rolle in einem Kindesleben. Das ist alles. Danke. Bitte schon. Gut. Also, ich bin auch, Vater. Ich habe Kinder, 2 Kinder sogar. Und wenn die Kinder eigentlich manchmal, mein Sohn, ich sage, also, können wir zusammen irgendwohin gehen und dann, er ist ein bisschen unsicher. Er sagt, aber die Mutter, ich sage, sie kommt heute nicht mit. Oh dann Papa, da komme ich auch lieber nicht. Er hat keine Gründe. Aber trotzdem, automatisch sagt er, also es wäre besser gewesen, Papa, wenn Mutter auch mitkommt. Also er hat das Gefühl, dass bei der Mutter ist er sicher. Vielleicht. Ich bin auch nett, also meiner Meinung nach. Aber das Kind will irgendwie mit der Mutter zusammen sein. Das ist ganz normal. Vielleicht alle anderen Väter haben auch solche Erfahrungen. Die Kinder gehören der Familie natürlich, aber der Mutter mehr. Das Gefühl habe ich. Hier auch, also wenn Sie das Foto sehen hier, vielleicht der Vater ist anders und die Kinder sind also bei der Seite Mutter. Gut, Yuvraj will was sagen. Ja, Yuvraj. Yes. What is correct over my mother, my father. Hello, this time I favor father and my mother.
am sagen, nur Mutter oder nur Vater ist besser. Wenn ich beide vergleichen, dann ist finde Mutter, ja, Mutter ist besser für mich. Vater ist auch, aber Mutter ist mehr, weil ich viele Erfahrungen habe, so zum Beispiel, als ich ein Stall unter war, brauchte ich ein Handy. Dann ging es zu meinem Vater und sagte, ich brauche ein Handy. Und wir sagen zu mir, warum? Nein. Dann ging es zu meiner Mutter und meine Mutter brauchte ein Handy für mich. Ein paar Tage später brauchte ich ein Motorrad in dieser Zeit. Ich gehe nochmal zu meiner Mutter und sagte, ich brauche ein Motorrad. Und wenn wir ein Motorrad haben, dann gehe ich am richtigen Zeit zur Schule. Dann meine Mutter sagte zu meinem Vater, wir brauchen ein Motorrad, könnten wir ein Motorrad kaufen? Dann mein Vater kaufte ein Motorrad. Ich wurde sehr glücklich und ein paar Tage später, ich möchte lernen, ein Auto zu fahren. Noch einmal sage ich zu meinem Vater, ich möchte lernen, ein Auto zu fahren. Und mein Vater sagt, nein, du musst jetzt lernen. Du kannst später lernen, ein Auto zu fahren. Und jetzt weiß ich immer noch nicht, wie man ein Auto fährt. Wenn ich denke, diese Erfahrung, dann ich auch sage, Papa ist der Beste, aber Mutter ist die Allerbeste. Ja, Sir. Aha, gut, sehr schön. Ja, ja, wir alle haben persönliche Erfahrung natürlich. Und dann, man kann auch sagen, Papa ist besser. Okay, das ist nicht hier ein Problem. Das ist einfach unsere erste, originale Erfahrung, natürlich. Aber du hast recht. Klar. Okay, noch jemand bitte? Ein nach dem anderen. Können vielleicht noch andere? Ja. Okay. Go down. If you got televised ich heiße Forum und heutiges Thema ist hier in meinem Herzen. Wie gesagt hat, spreche ich heute, weil ich geboren bin. Und wer Aha. ich will dafür immer uns daran erinnern, dass es ist aufgrund meiner Mutter. Aber kann ich es sagen, dass Mutter macht alles? Solche Leute muss sagen, dass nie, kann das nie verallgemeinern. Nur so sagen, geht bei mir gar nicht. Meine Mutter ist wichtig. Vielleicht am wichtigsten für mich. Aber kann ich meine Mutter vergleichen oder ausgleichen? Gar nicht. Meine Papa ist auch gut und ohne beide zusammen zu sehen, können ich mir nicht vorstellen, meine Mutter glücklich zu sehen. Und ich kann meine Mutter oder meinen Vater nie vergleichen. Jede Mutter, für jedes Kind ist wichtig. Ihre Rolle kann nie verallgemeinert werden und nie vergleicht werden. Nur Mutter kann ein Kind erschaffen. Das ist ein Geschenk aus Gott. Ein Vater kann das nicht machen, aber ohne Vater kann ein Mädchen oder eine Frau nie Mutter werden. Das würden auch wir verstehen. Nur für Mode alles zu sagen, geht mir nicht. Und ja, ich muss sagen, dass wenn ich einen Tag für Mutter nenne, geht mir dieses Konzept
ja. Also, wenn man vielleicht Mutter definieren will, ich weiß nicht. Wir alle versuchen, aber nur vergeblich. Wir versuchen ein bisschen, aber das ist immer noch nicht genug. Ja, Mutter kann sich um uns kümmern. Mutter hat Geduld, Pflege. Also das heißt Mutter. Geduld brauchen wir eigentlich überall. Auch wenn Sie arbeiten oder egal welchen Beruf Sie üben, Sie brauchen Geduld. Natürlich, Sie müssen arbeiten, hart arbeiten. Aber Geduld, die Mutter hat, kann man nicht also vergleichen. Mutter putzt nicht nur Potti. Also sie muss manchmal also ohne Schlaf. Sie kümmert sich einfach, wenn das Kind Fieber hat oder krank ist, dann ist Mutter auch teilweise krank. Sie ist dann bewusstlos. Sie kann an nichts Gedanken machen. Sie denkt nur an das Kind, irgendwie. Sie will also im Moment gleich wieder. Also, sie kann eigentlich, das Kind ist eigentlich Leben für die Mutter. बच्चे में उसकी जान अटकी हुई रहती है, तोते की जान. Genau. Die anderen können gar, also ihnen das auch nicht vorstellen eigentlich, was das bedeutet. Ja, man kann etwas vergleichen nur, wenn man das selbst erlebt hat. Ansonsten, man versucht nur vergeblich. Also ja, vielleicht teilweise ein bisschen versucht man, aber richtig. Das Schmerzen, also Pflege, kann man nur von der Mutter erwarten. Ja, Freunde, wer ist jetzt noch dran? Wir hören Sie zu. Darf ich? Gerne. Ja. So, erst der das erklärt. Erstens sind Mutterverantwortungsbewusste Frauen. Sie spielen sicherlich eine sehr wichtige Rolle bei der Erziehung eines Kindes. Am bemerkenswertesten ist, dass Mutter eine große Rolle bei der Bestimmung der Einstellung eines Kindes spielen. Ob ein Kind in Zukunft gut oder böse sein wird, hängt von der Mutter ab. Die moralischen Werte, die Mutter lernt, spielen wahrscheinlich eine größere
größer Rolle. Menschen erinnern sich oft bis ins hohe Alter an die Werte ihrer Mutter. Daher ist die Mutter für das Wohlergehen der Gesellschaft verantwortlich. Die Zukunft der Gesellschaft ist in hohem Maße das Ergebnis der Lehre einer Mutter. Mutter teilen eine tiefe Verbindung mit ihren Kindern. Die Verbindung kann sicherlich von niemand anderem erleichtert werden. Selbst Vater können diese Art von Verständnis nicht herstellen. Ja, danke schön. Sehr schön, wirklich. Also wenn Sie sagen, dass Mutter ist wirklich, sie spielt eine große Rolle, wenn wir mit dem Vater das vergleichen, natürlich. Also die Rolle der Mutter sieht ein bisschen größer aus, ja, kann man sagen, richtig. Und manchmal, wenn die Mutter alleinziehend ist, wenn die Mutter auch die Rolle des Vaters übernehmen muss oder übernimmt, dann wird das, mein Gott, das ist wirklich Salute. Solche Mutter können auch dann Rolle des Vaters auch übernehmen. Sie müssen dann noch extra viel machen. Das ist dann noch großartiger. Ja, das kann man nicht vergleichen. Mutter kann, wie kann Vater Rollen machen, aber Mutter Rolle machen. Genau. Ja, teilweise haben Sie recht. Einige Vater machen aber auch schon, aber sie schaffen vielleicht nur teilweise. Also vielleicht versuchen sie auch gut, aber einfach ist das nicht, können wir sagen. Ja. Okay, next. Wer ist noch da? Ich suche eigentlich auch einige Mutter, die also nicht Menschen sind, aber dann Tiere. Mutter ist Mutter, egal. Mutter von einem Menschen oder von einem Tier. Ja, bitte. Nächste Person, bitte. Einfach. Guten Tag. Ja. Wir können gut hören. Ja, heutiges Thema ist die Mutterliebe und ist Mutterliebe mehr als Vaterliebe oder nicht? Dann ich würde sagen, dass Mutterliebe ist mehr als der Vater, weil die Mutter weiß, dass es ihre Kinder, sind und die glauben nur, dass was ihre Kinder brauchen. Und Mutter, das Wort ist einfach nur Mutter oder Mutti und die Mutter ist immer da, um ihren Kindern zu kümmern und die braucht was für eine Pflege ihre Kinder brauchen. Und im Vergleich dieser Situation mit dem Vater, dann der Vater ist da, auch gibt seine Liebe zu ihren Kindern, aber die Mutterliebe ist mehr großartig als der Vater, weil die Mutter genau weiß, was eigentlich die Kinder brauchen und dabei spielen die Psychologie oder die Kraft der Gedanken spielen sehr wichtige Rolle und darüber haben wir viele Untersuchungen auch und viele Recherchen und viele Studien, das gezeigt, dass die Mutterliebe ist sehr tief verbunden mit ihren Sohnen gedanklich Weise. Weil was die Mutter denkt, gleicherweise denken ihre Kinder. Dass die Gedanken Verbundenheit spielen die wichtige Rolle und das gestalten die Persönlichkeit ihren Kindern.
nimmt in seiner Verantwortungen alles zu tragen, weil in der klassischen Familienbild wird es gezeigt, dass der Vater ist nur der berufstätige Person, dabei die Mutter hilft die Kinder und hilft bei der Haushalt und kümmert alles das Haus. Und dabei spielen die Vater keine wichtige Rolle. Das war der alte klassischen Familienbild, aber in der Zeit hat sich die Familienbild schon geändert und der Vater spielt auch die gleiche Rolle als die Mutter. Und Vater hat auch die gleiche Werte als die Mutter. Und in manchen Fällen spielt der Vater die Rolle als die Mutter, und manchen Fällen, wenn es keinen Vater gäbe, dann spielt die Mutter als alleinerziehende Mutter als eine ganze Welt für ihre Kinder. Mutterliebe ist Mutterliebe und Mutter nur genau wie es auch gezeigt oder wie wir wissen schon, dass der Himmel ist zu den der Himmel liegt zu den Füßen der Mutter. Und das ist wirklich genau so. Wir müssen nicht andere Himmel suchen, aber solche Fantasiewelt oder so eine Himmel oder Paradies natürlich liegt zu den Füßen der Mutter, weil die Mutter in der ganzen Welt allerhöchste ist und nach der Gott gibt es nur einen Platz, die Mutter nimmt die zweite Gott als kann man auch jetzt sagen. Und wenn es um die Pflege geht, in der Welt haben diejenigen, die anderen helfen, sehr viele Welt. Wie zum Beispiel im ganzen Universum gibt es zu viele Elemente, die helfen anderen, wie zum Beispiel Wasser hilft anderen, unser Boden hilft anderen, unser Himmel hilft anderen, haben die Welt, anderen zu helfen. Wie zum Beispiel Mutter macht sowas solche Sachen, die macht alles. Ohne irgendeine Belohnung. Sie braucht keine Belohnung dafür. Sie macht alles unconditional. Aber wir haben auch in ihrem Körper zwei Organe, Herz und Herz und Gehirn. Das Gehirn denkt alles vernünftig weiter. Aber das Herz denkt nicht. Das Herz akzeptiert alles, ohne was zu denken oder unconditional. Sowas macht die Mutter. Ja, wir haben, Vater denkt alles vernünftigerweise, hat immer Zweifel, fragt so viele Fragen zu ihren Kindern, aber die Mutter fragt solche Fragen nicht, die denkt, wenn es um meine Kinder geht und will es tun, dann natürlich akzeptiert die Sachen, die ihre Kinder brauchen und sagt sie glücklich, ja, ohne was zu denken oder ohne mehr Zweifel daran zu haben. Aber in solchen Vater denkt alles vernünftigerweise, aber trotz, die beiden haben ihre eigene Werte. Wir können nicht sagen, dass Muttership ist am größten. Ja, ob das richtig ist, trotz wir können sagen, die beiden haben gleiche Rolle, die beiden spielen gleiche Rolle. In Fällen, wenn es keine Vater gäbe, dann Mutter spielt allerhöchste Rolle, wenn sie alleinerziehende Mutter ist. Natürlich, ja. Wir dürfen sogar das auch eigentlich nicht vergleichen, ehrlich gesagt, dass Mutter ist größer oder Vater. Das ist nicht fair. Aber trotzdem, eigentlich, wir wissen alle auch schon Bescheid. Wir wissen, die Mutter weiß, was sie machen soll. Sie wartet nicht, ihr ist egal, was die anderen denken. Die Kinder sind ja über alles. Sie denkt nicht eigentlich an das Geld oder Denkweise, die Männer eigentlich sind anders als die Frauen.
Das, diesen Unterschied können wir überall sehen. Also ein Mädchen, ein Junge, oder das kann man überall merken. Sie sind eigentlich einfach liebevoll. Das Mädchen, die Mutter, eine Frau, sie sind ein bisschen anders eigentlich. Das fühlen wir auch. Voller Geduld oder voller Liebe. Sie, normalerweise habe ich auch ja bei mir zu Hause auch solche Erfahrungen gemacht. Irgendwann meine Frau zum Beispiel im Haus nicht ist, sie ging zum Beispiel einkaufen oder irgendwo hin, aber dann ich bin da, meine Kinder sind da und ich gucke, wenn sie mir sagen, oder oh mein Gott, also automatisch, meine Frau weiß schon, wem was gefällt. Sie kocht vielleicht manchmal für 3 Personen, kocht sie 3 unterschiedliche Sachen. Und wenn ich da bin, dann koche ich vielleicht gar nicht oder etwas, dann erwarte ich, alle sollten das essen. Das ist selbstverständlich. Ich weiß nicht warum. Vielleicht, sie denken anders. Aber, mein Gott, ja, klar. So einfach ist das. Laut, laut bitte. Wir können Sie nicht hören. Lauter. Okay. Ja, jetzt hören wir. Entschuldigung, ich muss jetzt unterbrechen, aber vielmal habe ich gehört, Leute sagen ihre persönliche Meinung, aber sie vergessen diese Wörter zu nutzen, diesen Wörter zu nutzen, das ist persönlich ist. Und es ist okay, wenn sie in ihrem persönlichen Leben ihre Mutter am Gipfel halten und die Vater niedriger lassen, das ist ihre eigene Wahl. Aber sie muss das nicht verallgemeinern. Sie muss nicht sagen, dass Mutter besser ist. Das bedeutet, dass das ist verallgemeinert. Sie muss immer in meiner persönlichen... Nach mir, genau. Ich respektiere ihre Meinung, aber wenn sie sagen, dass nein, meine Mutter besser als Vater ist, bedeutet alle Mutter der Welt besser als Nein. den Vater der Welt, und das geht gar nicht, das ist vielleicht eine große Sünde. Das sagen wir auch nicht. Sollen sie darauf achten? Ja. Und wenn sie es machen, ich muss sagen, dass ich habe auch einen jungen Professor gehört, er sagt, dass alle Menschen sind schuld daran. Und ich sage, dieser Professor ist schon viel gebildet. Und er weiß auch viel Deutsch besser als mich. Aber dann, als Mensch, will ich ihm nur ein Idiot sagen. Weil Adolf Hitler hat auch gesagt, alle Juden sind schuld daran. Und wir verstehen, was danach passiert ist. 10 Millionen waren getötet. Natürlich. Aber wenn man gebildet ist, muss man auch auf die Zunge achten. Es ist nicht immer so einfach. Deutsch ist eine Sprache, wo man die Wörter richtigerweise nutzen soll. Egal welche Sprache, natürlich. Ja. Aber Wir sagen nur unsere Meinungen. Sie haben andere Erfahrungen. Andere Freunde haben andere. Richtigerweise gesagt werden. Zum Beispiel, die Mutter ist besser als Vater. Das bedeutet, die Mutter der Welt sind besser als die Vater der Welt. Bitte verstehen Sie unsere Gefühle. Wir sagen, bedeutet in meiner Meinung. Klar. Ihre Meinung genommen wird, jeder Deckel hat 2 Seiten. Und wenn es ich verstehe, wenn die Deutsch nicht wissen. Aber verallgemeinern ist ganz anders. Natürlich. Persönliche Meinung kann ich respektieren. Aber manche zu sagen, geht mir da nicht solche, ich habe schon gesagt, ein Professor sagt, alle Männer sind schuld daran. Das geht gar nicht. Also egal wer sagt eigentlich, das geht nicht. Geht nicht. Ja. Wir haben unser persönliches Leben und ja, etwas anderes kann passieren. Ich will in ihrem persönlichen Leben gar nicht hintreten. Das geht mir nicht. Aber wenn sie etwas verallgemeinern, ist das eine Sünde.
niemand verallgemeinert hier. Also wir sagen eigentlich, vielleicht ist das auch möglich. Manchmal sagen wir und dann vergessen bestimmte Wörter. Aber das bedeutet nicht, wir wollen die Väter eigentlich also niedrig zeigen. Das haben wir nicht gemeint. Natürlich, das haben wir auch nicht gemeint. Also am Gipfel zu stehen lassen, ist okay. Ich lasse das auch. Für mich persönlich ist auch meine Mutter am Gipfel. das ist eigentlich. Aber das ist für mich persönlich. Natürlich. Das Also ist nicht verallgemeinert. klar. Und für meine Mutter Führer zu stehen lassen, muss es gar nicht meine Vater, die Rolle meines Vaters niedriger lassen. Das geht auch nicht. Ja, Warum soll ich meinen hier, Vater vergleichen? hier sehen wir auch einige Tiere zum Beispiel. Wir haben auch in Filmen oder in Videos oder in Fotos solche Geschichten gelesen. Da hatten wir auch eigentlich solche Gefühle, dass die Mutter macht viel für die Kinder. Und manchmal, die Mütter sind auch sehr kräftig, ja. Besonders wenn es Gefahr ist. Manchmal ist es auch möglich, dass eine Hündin gegen einen Löwen also kämpft für das Kind, für das Baby. Dann ist es eigentlich egal, ob hier der Hund steht. Sie ist dann bereit. Sie versucht vielleicht. Sie denkt nicht an das Leben. Das ist auch ja bei uns, bei Menschen. Sie versuchen eigentlich immer, dass die Kinder also leben, dass die Kinder eigentlich gesund leben, dass die Kinder eigentlich ja alle Freude der Welt haben. Sie versuchen ihre Beste. Das haben wir auch ja bemerkt. Also Freunde, wer ist noch da? Wer will noch dazu was sagen? Ich denke, Kunal ist auch da. Hallo Kunal, bitte. Hallo, ja, guten Tag an alle. Heutiges Thema ist auch wie immer interessant und heute sprechen wir über die Eltern sozusagen. Ja, die beiden sind sehr, sehr wichtig. Aber ich glaube, wir haben viel darüber diskutiert und möchte nicht so viel wiederholen. Ich möchte einige Punkte hier zeigen, dass in den Filmen auch die Leute von meiner Mutter groß gezeigt werden. Wir sagen nicht, dass Vater Natur, sondern Mutter Natur so. Und auch viele Gottheiten auch hier sind weiblich, weil oder wenn wir die Reichtum oder Wissenheit, die Gottheiten von Wissenheit und Reichtum ist auch mit weiblichen Charakter assoziiert. So, nach meiner Meinung, die Rolle von einer Mutter ist groß gezeigt, aber das bedeutet gar nicht, dass Mutter ist groß oder Vater ist nicht groß. Die beide sind super wichtig für eine Personalität oder für die Kinder. Wir brauchen diese beide gleichzeitig. Zum Beispiel ein Vater beibringt die Kinder, dass wie kann man richtig benehmen in die gefühllose Welt. Zum Beispiel in die Gegenwartszeit, wo wir erleben unterschiedliche Probleme, zum Beispiel Sauerstoffmangel und so weiter. So, Vater beibringt uns, dass die Welt ist gefühllos und wie kann man richtig benehmen und die Mutter auch beibringt die Kinder, dass Mutter macht die Kinder mehr oder noch emotionaler starker oder kann man sagen, wir können auch die Solidarität von der Mutter lernen. Das wollte ich sagen. Ja. Ja, sehr schön, wirklich. Und wenn Sie nochmals das Thema sehen, wie heißt das heutige Thema? Das Thema heißt, Papa ist der Beste, Mutter ist die Allerbeste. Also das heißt, Papa ist auch der Beste. Ja, klar, natürlich. Wir können von unseren Eltern eigentlich
viel lernen. Und nicht nur können, wir lernen. Sie sind unsere echte Lehrer. Vieles, nicht nur Gefühle eigentlich. Wir lernen auch alles, was sie eigentlich machen. Automatisch wird das gelernt, egal die Sprache, Gefühle, also Geld verdienen oder Tricks oder ja, Beziehungen, alles lernen wir. Zur Schule gehen wir viel später. Ja, bis dann haben wir auch ja viel gelernt. Und dann die Schule spielen eine Rolle, aber das ist sehr, also winzig, sehr kleinere Rolle, kann ich sagen. Da sind wir nur für 5 Stunden oder 6, 7. Aber hier in der Familie, wir lernen eigentlich viel mehr, wenn wir Menschen also sehen, was sie machen, also Aktionen. Von Handlungen lernt man, ja. Und dann, wie die Eltern eigentlich sich verhalten, welche Werte sie beibringen, so werden wir auch irgendwann. Man sagt, also der Apfel fällt nicht weit von dem Baum. Ja? Der Apfel fällt nicht weit von dem Baum, means सेव पेड़ से बहुत दूर जाके नहीं गिरता, उसके आसपास ही गिरता है. Also das heißt, wir sind fast wie unsere Eltern. Natürlich, im Laufe der Zeit lernen wir auch viel extra und dann sagen, nein, ich bin viel größer geworden. Meine Eltern sind nur klein jetzt. Solche Gedanken kann man auch haben irgendwann. Vielleicht hat man extra Wissen, aber normalerweise die Werte, die originale Werte bleiben da immer. Das ist wirklich auch sehr wichtig. Also deshalb ist dann auch unsere Rolle in diesem, also diese Weise auch. Wenn ich der Vater bin, dann muss ich auch darauf achten. Mein Verhalten ist super wichtig. Also so ich bin, sind meine Kinder auch vielleicht irgendwie. Ja, dasselbe, ne? Das wird eigentlich automatisch gelernt. Ich kann nicht sagen, also ich rauche, weil ich groß erwachsen geworden bin, aber die Kinder, sie sollten nicht rauchen. So geht es nicht. Sie sagen, okay Papa, wir rauchen nicht und dann sie rauchen eigentlich. Das ist automatisch so. Wir können diese Werte nur durch Verhalten beibringen. Ja, gut. Next, heute haben wir vielleicht auch einige neue Freunde. Wie immer, Pramila war vielleicht früher auch da, aber Priyamvada ist zum ersten Mal heute. Wunderbar. Okay, noch jemand? Ja, Pramila, du kannst dich vorstellen, wenn du willst. Okay? Einfach Vorstellung. Sie sind zum ersten Mal hier? Oder Pramila? Ja, ich bin hier. Bitte schon. Hallo, ich bin Pramila. Ich habe heute gestern mal diese Stammtisch teilgenommen und ich möchte mich vorstellen und ich kann sagen, dass alle hat sehr schön gesagt, das Thema hat sehr gut erklärt und ich bin etwas nervös beim Sprechen und ich möchte mein Sprechen verbessern. Deswegen habe ich diese Stammtisch teilgenommen. Herzlich willkommen. Ich auch möchte etwas über dieses Thema sagen. Das ist Mutterliebe ist ein sehr wirklich Thema in unserem Leben ist. Und
solltest keine Angst haben hier. Wir sind alle hier freundlich. Und auch wenn jemand hört, oh mein Gott, diese Gruppe ist sehr aggressiv, sie sprechen manchmal, also wir sind gar nicht eigentlich. Wir haben unsere Meinungen und wir alle sind eigentlich anders. Sie wohnen vielleicht irgendwo in Hyderabad und ich wohne in Jaipur. Diese alle Freunde wohnen eigentlich nicht an einem Ort. Unterschiedlich, ja, gewachsen, unterschiedliche Erfahrung. Und dann sagen wir auch unsere Meinung unterschiedlicherweise. Das ist doch egal. Also hier kann man gerne mitmachen und einfach genießen. Wir lernen eigentlich viel voneinander. Sie haben recht, wenn Sie sagen, dass am Anfang oder irgendwann in der Kindheit wurde Ihnen etwas abgesagt. Und dann verstehen Sie jetzt, oh, das war der Grund. Die Eltern machen eigentlich vieles. Manchmal auch, wenn sie etwas nicht wollen. Sie denken, das ist nicht gut für die Kinder. Und demgemäß müssen sie auch verhalten. Das ist ja auch, ja, sie sind zuständig eigentlich für die Kinder. Sie sind verantwortlich. Und deshalb müssen sie manchmal auch, ja, streng sein. Aber wir verstehen das eigentlich nur erst, wenn wir erwachsen sind. Gut, vielen Dank. Wo wohnen Sie, Pramila? In Pune. In? Pune. In Pune. Okay. Priyamvada, würden Sie sich vorstellen, einfach vorstellen, wie Sie heißen? Sicherlich, ja. Ich habe deine Link von meiner Freundin bekommen und ich habe ein paar Videos für die Basis, German Basis 1. German Speakers Club. Ja, A2 gesehen und ich habe so viel guter Eindruck gehabt und ich mag diese Videos sehr. Dankeschön. Das war für Dativ und Akkusativ, Präposition und Sie haben sehr schön erklärt und ja. Vielen lieben Dank. Ja, Also, vielen Dank für diese Videos. Bitte schon. Also, Ja. viel kann ich auch nicht, aber was ich kann, ich versuche also weiterzuleiten. Das macht mir große Freude. Sehr gut. Okay. Aber wenn die Basis ist sehr gut, dann es gibt ein Problem weiter zu verstehen und weiter Niveaus, wenn man die Open Niveaus haben. Aber ich jetzt habe mein P2-Prüfung abgelegt und 3 Teile schon bestanden. Es gibt nur Lesenteil, ich muss noch einmal geben. Aber ich denke, damals wurde ich dein Video gesehen habe, dann vielleicht ich habe sehr schön gelernt. Und ja, aber kein Problem, ich würde deine andere Videos auch sehen. Gerne, das können Sie sehen. Das wäre sehr toll von Ihnen. Also einfach eigentlich in den letzten 7, 8, 9 Monaten habe ich viele Videos. Da ich viel Zeit hatte, ich war nur zu Hause, jetzt auch und dann konnte ich das schaffen. Ich mache das auch sehr gerne weiter. Und viele Freunde verdiene ich also in der ganzen Welt. Heute hat jemand also von Bangladesch sogar angerufen. Gestern war jemand von Israel. Ich freue mich auch sehr eigentlich. So, ja, vielen lieben Dank. Und vielen Dank, Freunde. Also die Zeit ist jetzt um. Wir treffen uns natürlich morgen wieder. Morgen ist auch ein Tag. Ja, danke sehr, dass Sie so begeistert mitmachen. Bitte. Sehr schön. Vielen Dank. Die Zeit ist so schnell vorbei. Ja, bis morgen. Kunal, Gaurav, Shubham. Vielen Dank.